Schätze, wir werden eine ganze Weile gesiebte Luft atmen. Du musst keine Angst haben. Wie bitte? Wie schnell du Loser die Rübe in den Sand steckst. Na, dann wollen wir mal ein bisschen Spaß haben. Zeit für ein Spiel mit dem Feuer. Kämpfen wir ernsthaft, dann mal los, Herzchen. Ist ja immer noch hier, diese Schnecke von Amikiana. Sag mal, Alter, was soll dieses kryptische Gequassel? Ach so, ich ging davon aus, du wüsstest Bescheid. Das ist ja eine tolle Überraschung. Jammerlappen. Gut, fangen wir an. Das macht es meiner Meinung nach nur noch erbärmlicher. Menschen rotten sich zusammen. Mach dich auf das Schlimmste gefasst. Erteilt dieser kleinen Missgeburt eine Lektion! Du hättest alles niederbrennen sollen. Ich an deiner Stelle würde aufgeben, aber da du es ja wissen willst, komm her! Der Ehrgeiz, deine Ideale zu erreichen, daran mangelte es dir bedauerlicherweise. Nicht schlecht, Alter. Macht richtig Spaß. Bist du sicher, dass du noch weiter mit mir spielen willst? Schnauze, du! Bäh, Igitt, ich hab keine Zeit für so ein sentimentales Geschiss. Ich hätte ihn natürlich am Leben lassen können, aber jetzt ist es zu spät. Wer ist jetzt hier der neue Boss? Wer? Lauter, ich höre nichts! Was war das etwa alles? Was für ein alberner Angeber! Was soll das? Machst du jetzt Männerballett? Ich sprach doch vorhin vom Aufwärmen. Hast du das etwa schon vergessen? Verpiss dich, du störst unsere nette Unterhaltung! Mir ist sowas vollkommen fremd. Ist das etwa dieser Freezer? Ja, ich bin's, höchstpersönlich. Woher hast du denn von mir gehört? Ich bin erstaunt, dich zu sehen. Wie bitte, was sagst du? Da freust du dich, was? Willst du jetzt gelobt werden? Gegen diese Jammerlappen kämpfe ich nicht. Ich habe schließlich auch meinen Stolz. Tja, schade. Aber wer nicht will, der hat schon. Kommt sofort her! Ist ja fantastisch! Wir beide sind also ebenbürtig. Piccolo, du Oberteufel! Was? Klar doch! Ganz einfach, ich bin dein Bruder! Mein Bruder? Quatsch, von wegen Bruder, so eine gequirlte Scheiße! Ha, vielen Dank! Jetzt wissen wir, was geht und was nicht! Ich verstehe. Ich versichere dir, dass er nicht die Eier hat, sich umzubringen. Weiter so, mein Sonderling. Häng dich rein, du schaffst das. Diese Pfeife geht mir auf die Nerven. Und wieder vergeigt. Ja! Dann werde ich euch eben beide zusammen erledigen. Wie ich sehe, wollt ihr euch wie richtige Erwachsene amüsieren. Ihr scheint nicht zu wissen, was das heißt, aber wie ihr wollt, kämpfen wir wie Männer. Los jetzt, ich hab endgültig genug von diesem Gesülze. Und ihr seid verloren, weil ihr blinden Anführern folgt. Willst du etwa beweisen, dass du besser fahren kannst als ich? Du wirst gleich meinen Auspuff knutschen! Lass mich in Ruhe und hau ab! Das ist doch ein Scherz. Aber leider ist das nicht gerade witzig, sondern einfach nur todlangweilig. Das ist doch ein Witz! Also lass uns mit deiner Spezialität kämpfen. Keine falschen Götter mehr. Jetzt bin ich hier. Wollen wir?
Sei ruhig! Ihr scheint wohl Todessehnsucht zu haben, oder was? In diesem Fall hätte ich da was für euch! Mach dich bereit. Schmeckt ja grausig. Macht, dass ihr wegkommt, Kinder! Bin ganz deiner Meinung, Freezer. Das sagst du. Seid ihr jetzt völlig übergeschnappt, oder was? Diese Schwachköpfe, sie glauben doch nicht etwa, dass ich so lange warten werde, bis sie angriffsbereit sind. Da plustert der Pfau, armer Irre. Pöbel hier nicht rum, guck lieber mal hoch in die Luft. Dein Wunsch ist mir Befehl. Ich lass mich von dir doch nicht verarschen. Da schau her, gesammelte Blechbüchsen im Anmarsch, toll. Natürlich, Kumpel, die gucken doch nicht zu, wie du hier alles kaputt machst. Jedenfalls nicht, solange du hier ohne Haftpflicht tanzt. Wenn hier einer was zu meckern hat, dann ganz bestimmt nicht du, Freundchen! Ich will nicht sterben! Heul hier nicht rum! Du brauchst dein Schicksal nicht zu bedauern, du kleiner Hosenscheißer. Das Leben ist hart und ungerecht. Fick dich doch! Ist doch wahr. Aber ich... Wer wird denn aufgeben? Na, du willst doch nicht als Weichei enden, oder? Hab's mir ja gleich gedacht. Bist eben doch nur eine kleine Heulsuse. Ah, du wirst doch noch frech! Tja, ihr Lieben, wie heißt es doch so schön? Dummheit muss bestraft werden. Soll ich dir was Lustiges erzählen? Am Rande des Todes hat er sich fast in die Hose geschissen. Er hat gewimmert wie ein kleines, jämmerliches Schulmädchen. Früher hatten die Leute vielleicht noch Angst vor dir, aber das hat sich inzwischen alles geändert. Den Cool nimmt dir keiner mehr ab. Man sieht, dass du nichts mehr drauf hast. Jetzt bist du dran. Ich muss versuchen, besser zu zielen. Diesmal treffe ich dich! Wart's ab, Milchgesicht. Das wird sich zeigen. Du hast dir vor Angst in die Hose gelullert, du elender Waschlappen. Warum denn nicht gleich so? Nun ja, den Trick habe ich von Piccolo gelernt. Da bilde ich mir aber was drauf ein. Jetzt gibt dir Onkel alles, ich zeig dir die 100%! Aber jetzt bin ich zum Kampf bereit, auf zur zweiten Runde. Oh Mann, was für ein Idiot. Scheintot, was? Weißt du eigentlich, dass du mir ganz schön auf die Nerven gehst? Ist euch die Munition ausgegangen? Warte mal eine Sekunde, ich muss gerade nachdenken.
Es war also richtig, diesen menschlichen Abschaum zu retten. Du kannst einem ja fast leid tun, aber trotzdem, die Aufwärmübungen sind vorbei. Jetzt mache ich ernst. Thank you.
das? Ich habe das Gefühl, dass sich mir eine sehr starke Energie nähert. Halt weg da! Oh nein! Sieh mal an, Son Goku! Son Goku? Ich kann diesen Typ nicht ab! So stark ist er nun auch wieder nicht! Ich wusste gar nicht, dass du ihn erledigt hast! Fick dich, Vegeta! Du Arsch! Für wen hältst du dich? Da muss ich dich leider enttäuschen. Er mag zwar stärker als andere Menschen sein, aber so viel Rückgrat hat der Kerl nicht. Alle seine ehemaligen Gegner würden einen kleinen Gruß hinterlassen, oder? Was soll ich machen? Was ich anfasse, geht kaputt! Na, Schlappschwanz, was ist los? Geht dir etwa schon die Puste aus? Da scheint es doch tatsächlich ein kleines Missverhältnis der Kräfte zu geben. Aber immerhin habe ich bei unserem Duell etwas Blut geleckt. Ach Gottchen, tut mir aber leid, da bin ich wohl diesmal ein bisschen zu weit gegangen. Die leichten Siege sind doch die schönsten Siege.